Du ja die Musik leiser machen. Herzlich willkommen, falls es funktioniert. Gell, es funktioniert ja. So, mach ich Musik ein bisschen. So, ist gut. Genau, Wochenstart, Stream läuft. Jetzt muss ich schauen, ob man mich hört. Gut, es läuft. Also wir sind live. Herzlich willkommen miteinander zum neuen Karrieremodus. Wir werden heute das erste Mal auch richtig anfangen mit dem Karrieremodus. Und zwar, ich habe mir vierte Liga eigentlich auch an mit Portsmouth und Burnley und Colchester, mein Kollege hat gesagt, dass er Colchester machen. Wobei, nicht Colchester, sorry, Notts County. Wobei ich habe mir gesagt, gut, die anderen haben, also die anderen Hansus hat ja mit Portsmouth was gemacht und der DigiTV, der hat, falls ihr nicht kennt, das ist Dennis Game TV, der hat etwas gemacht mit, wie sagt man dem? Ah, ja, ich kann kein Deutsch. Ich schaue, ob mich überhaupt noch gehört. Warte kurz. Gut, der hat etwas mit dem Notts County und Hans mit Portsmouth und dann habe ich mir gedacht, ich mach mal etwas mit Colchester. Ich habe schon mal ein bisschen angefangen, also kein Tag simuliert, nein, noch nicht, das definitiv noch nicht, aber ich habe zum Beispiel mal trainieren, schauen, wer ist der Beste. Der Craig Slater ist der Beste, und gehen wir schon schnell 5 Erwartungen. Und zwar, wir müssen eine Jugendakademie spielen um 5 Gesamtpunkte verbessern und in 5 Spielen machen und dann in der, am besten vielleicht einen Jugendspieler in derselben Saison, in der sie gescoutet werden für die Profimannschaft und sogar für Einsatz von 10 Spielen. Also das heißt eigentlich, theoretisch, sind beide die gleichen. Also man muss eigentlich ein Jugendspieler, der 5 Gesamtpunkte stärker wird und dann 10 Spiele spielt. Dann haben wir Höhe über 3 Saisons, die Dauerkartenzahl und mindestens 10% der Stadionkapazität möglich. Aber kein Einfluss, wir müssen auch gut spielen. Dann müssen wir im Aufstiegsrennen dabei sein, also nicht aufsteigen mehr schon, obwohl das mit dem Kader eigentlich noch müsste gehen. Und im Red FA Cup in der letzten Runde von 32 kommen. Da gehen wir gerade zum Kader und da muss ich sagen, also ich habe es noch nie gesehen, dass so alte Säcke gekauft werden, okay? Ich habe jetzt ein paar Spieler rausgeholt, die spielen eigentlich in einer Fünferkette, deswegen so viel IV, also IV-Rente nicht in der Verteidigung. So, wir haben da Walker und Barnes, wir spielen sicher mit Walker vorne an, dann der Barnes dann ein bisschen, hoffentlich wird er ein bisschen stärker, hat 4 Jahre Vorsprung für 7 Punkte, mal schauen. Dann haben wir den Brindley und den Young, da laufen beide Verträge ab, da müssen wir mal schauen, ob wir die eventuell verlängern können. Dann haben wir den Eastman mit 63er Werte, Kent 20, Elo Kobe 30, 63 und der ist einfach 30. Brutale Stärke natürlich, brutale Sprungkraft, brutale Aggressivität dafür, aber ich glaube, sein Ballkontrolle, Dribbling und Antritt ist Katastrophe. Also, habe ich ihn schon mal auf der Transferliste. Da haben wir Alex Winter, 22, 61 ist nicht schlecht. Dann haben wir den German Gradison, der ist eigentlich der zweitbeste, 25, den wollen wir sicher auch behalten. 63 Prosser, den wollen wir eigentlich verkaufen, ist aber genau kürzlich zum Verein getreten. Dann haben wir Leute da, ja, 66er, aber auch kein Sprung, also kein Antritt. 66 Goal, wird aber definitiv auch gerade spielen. Dann haben wir links, haben wir drei. Da habe ich, den, wie heißt, oh, gehen alle drei fast durch. Ich glaube, den da habe ich auf der Transferliste da, genau. Wir brauchen noch zwei. Dann haben wir Lepsy und Garvin. Beide da, der glaube der 28-Jährige, können wir sicher mal auf Transferliste tun. Hoffentlich kauft ihn auch. Dann haben wir Greg Slater und der wird eigentlich zum umgebaut, weil der hat den teuersten Wert und der beste Spieler, der wird aber als ZTM spielen mit Lepsy wahrscheinlich. Also Dog mal schauen. Wobei der Dog könnte man einfach kaufen, nein, weil der ist kürzlich gekommen und der bleibt definitiv. Das ist ja kürzlich gekommen. Dann haben wir links nur, rechts nur Ferris und Wright und links Dickinson. Und zwischen 11 aber gar keinen. Also da haben wir schon, müssen wir vorsorgen, haben wir Sammy Smotskins, der auf der Transferliste, will er, der da der Louis Dune Potenzial hat, ich glaube 65 oder noch mehr, ich glaube, ich weiß es ganz genau. Und zudem haben wir dann vier Stürmer, Da haben wir jetzt den Michael Bonn auf der Transferliste. Der auch auf der Transferliste, aber der ist erst gekommen und spielen mit wahrscheinlich mit ihm zusammen, wobei wir werden ihn definitiv noch trainieren. Das ist ein Kader. Was ich jetzt schon gemacht habe, ist, ich habe da die viermal umgerührt, also gut, da muss ich nochmal ändern. Also einer muss sicher mal ins Deutsche. Nicht auf Österreich bringt nichts. Dann der Türkei, gut, das können wir ändern. Das heißt, ist Frankreich. Und dann haben wir England und Italien. Genau, und auf der nicht auf der Transferliste, aber auf der Wunschliste habe ich schon mal ein paar Spieler eingepackt, wo interessant wären. Und zwar drei Verteidiger, die alle jung, Reece Oxford, Lorenzo Filippini und Mamadou Doucouré, alles unter 20, außer der Lorenzo da. Dann haben wir den Dennis Duric, 23, hat ich älter, aber hat ein gewisses Potenzial. Mattia Vidale, 18 von Cesena, auch gutes Potenzial. Marcus Edwards, der wahrscheinlichste von der ZUM, und ich eigentlich unbedingt holen will, hat er, glaube, 83 Potenzial. Und dann hat ich tue ihn extra rauslassen. Jonathan Leko RF von West Bromwich Albion, der könnte man theoretisch auslehnen, gleich mit dem Leandrinho. Aber Riccardo Rossellini ist mein kleiner Favorit, ich will euch Italiener reinhauen. Grosses Potenzial, ich kann es euch gerade vorlesen, der hat ein Potenzial, glaube ich. Ich muss schon schauen. Wenn ihr euch fragt, von wo ich die Leute habe, und ich habe die Leute von Footwitz Orsolini. Und zwar, ich kann euch sagen, nein, 17, nicht Foot 17, Karriere Mode 17. Das heisst, wieso das vorher nicht geklappt. Und ich muss nachher kurz ab in die Küche, weil ich etwas noch im Backofen muss tun für meine Mom. Hallo, Karrieremodus. Aber er gibt auch fast 80er Potenzial. Als 70er. So, jetzt. Orsolini. Riccardo Orsolini. Der hat im Moment den 65er und hat ein 81er Potenzial. Also ist er auch ein bisschen mein Favorit, wenn man eben Leko hat. Und dann haben wir vorne den Tyler Roberts, wobei eben der Leko auch theoretisch Stürmer können spielen. Jo. Ich würde sagen, wir tun jetzt schon das Team noch kurz umstellen. Einfach, dass wir wirklich, also zum Beispiel das 11 aus dem 11 haben. Das ist jetzt Kings Dinge, das spielt der Kinsella natürlich. Dann haben wir rechts Brindley oder der Junge spielt jetzt aber der Brindley. Dann haben wir Eastman und Kent Proper, obwohl der Grandison würde ich spielen lassen und der Duckley. Mal schauen, wie das ist mit den zwei, weil sie sind ja beide nicht so schnell. Dann spielen wir mit Slater im ZTM und 62er, 62er. Als Dune kommt sicher mal ins ZOM. Art Loft haben wir noch, dann spielt der Loft. Da haben wir R LM, haben wir keine da, doch Dickinson. Und RM the Right. Jetzt schauen wir schon wegen der Ratings. Johnstone ist es der, wo. Nein, ich will den Jungen, der, wie heißt der, wo unter 59 da. Also 59, 59, 63er Elakobi kommt Uhr, haben wir da. Oh nein, der bleibt unten. Und der Barnes sonst spielen für den Walker. Einfach mal im Moment zum schauen, wie es ist. Ich schaue, ob ihr schon etwas geschrieben habt. Nein. Noch nicht. So. Wir starten da mal. Und gehen direkt ins erste Spiel ein. So, und zwar, wir spielen zuerst im Saisonvorbereitungsturnier. Und wir haben aber zuerst ein paar Anfragen. Also Oxford 1,6, Leko 1,3, Leandrinho kein Interesse im Moment. Er ist ausgeliehen 1,4. Und die haben kein Interesse. Im Moment, weil er ist gerade gekommen ist. Nummer 5, uiuiui. Orsolini 1,6, okay, dann ist. Okay, kein Interesse am Interesse. Aber das heißt ja nicht, das heißt, wir können eigentlich Orsolini und nein. Wir haben nicht viel Geld, deswegen tun wir ihn gerade leihen. Und später für 2 Millionen kaufen, hoffentlich. Ich muss mir das aufschreiben schnell, bevor das letzte Mal ich es mir vergessen. Als Orsolini habe ich 2 Millionen. Ah, das steht dann nicht am Schluss. Gut. Dann haben wir Edwards, wo ich. Gut, Deutsch, Philippini, Oxford wollte ich auch auslehnen. So, und der erste Kommentar ist da, und zwar von meiner Freundin. Hallo, Schatz. Also du kannst mir noch nicht auf Footwitz mal schauen wegen der Spiele. Wir sind gerade am schauen wegen der Spiele. Wir sind Colchester, vierte Liga, und du Donokue wird spielen, will spielen. Spielt er nicht? Hello, am zweiten, der auch dabei ist. Donokue, doch. Aber er spielt im LV für Kinsella. Wechseln. Emre Mor, ja, Emre Mor müsste man eigentlich auch schauen, der wäre eigentlich auch interessant. Wobei, wenn, dann müsste man ihn auslehnen. Ich schaue mal, ob man Emre Mor eventuell könnte holen. Wenn, dann auch als zum Auslehnen. Zeigt mir einfach Emre Can, Emre Mor. Wer auf der Leihliste? Okay. Okay, danke, Leon spielt. Das wird definitiv interessant. Wobei, er verdient auch recht viel, hä? Muss man sagen. Ich muss einfach mal 2 Millionen als Ding anbieten. Hey, weißt schon. Was? Der ist wirklich einfach zu teuer. Wir können nichts. Wir können nicht mal switchen. Hey, es wären nur 2000, warte mal schon. Mal schauen. Und ich muss nachher schon unbedingt etwas auch bringen. Kurz, können wir grad, noch kurz schnell das Angebot machen. So. Mann, wieso kann man das einfach nicht so wie beim anderen, dass es einfach sich ausgleicht? So. Gut, jetzt aber. Und ich würde sagen, wir gehen gerade ins Spiel und ich gehe beim dem kurz runter, etwas im Backofen durch. Komm grad. Du jetzt schnell. So, wir spielen gegen Laval. Hoffentlich gehen jetzt. Und ich komme grad. So, ich bin wieder da. Kannst du mal bei mir vorbeischauen? Ja, sicher kann ich die Barca Boy mache ich mal nach dem Livestream, aber jetzt nicht jetzt während dem Livestream. Also wir spielen 1:1, Kurti verletzt sich auch, macht aber auch ein Goal. Sicher beim Jubel verletzt oder so, keine Ahnung. Puh, also, jetzt schaue ich schnell, ob ich es richtig eingestellt habe, wie meine Mutter es gesagt hat. Gut, wenn ihr mit kleines von 85 Grad, gut. So, gut. Barca Boy, eben, wie gesagt, ich komme vielleicht nach dem ganzen Zeug dann mal bei dir vorbeischauen. Also, sie haben kein Interesse am ganzen Zeug. 9 Tage fällt gut wie aus. Und er bedankt sich für die Chance. 1-1 ist nicht gut, nicht schlecht. Da sehen wir nochmal, also ich gehe jetzt mal von vorne durch. Gut, verletzt. Peter. Ja. Can you understand German? Yes. Leon spielt. Ich rede Schweizerdeutsch. Hochdeutsch. Ich spreche die, was sagen, ich spreche die deutsche Sprache. Sehr gut. Also ist nicht so, dass ich das Hochdeutsch nicht verstehe. Ich habe selber Angehörige in Deutschland. Geil, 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 geil. So, aber wie gesagt, dann sehen wir Slater, wo recht stark ist und wiederum auch der. Oh, Verschuss ist ja ganz Katastrophe. Und wir können noch zum Tune, aber das er auch sich ein bisschen verbessert. Und der Barnes bekommt nochmal eine Einheit. So, also Barnes 56, 56, Dune, Slater. Geht besser, hä? Muss sagen. So, keine Nachrichten. Da. Okay. Orsolini wird wahrscheinlich der erste Transfer. Sie sind am Prüfen, ob es möglich wäre, dass er kommt. Orsolini. Wer das Video von ihm noch nicht gesehen hat, soll sofort schauen, weil das ist einfach genial. Er nimmt einfach zwei Leute auseinander, als ob es nicht wäre. Was wir da können versuchen, ist, dass man da eventuell einen Spieler rangibt. Gut, Wright nicht gerade, aber zum Beispiel ein anderer RM. Zum Beispiel jetzt der, das ist MB Ferris. 1 Million. Ob das eventuell was wirkt. Und wir warten mal auf die Antwort von Ascoli, das wäre natürlich Hammer. Wir gehen gerade wieder gleich mit dem gleichen Kader. Gutri ist ja anscheinend wieder fit. Gegen Amiens, sagen wir jetzt nicht Amiens Football, anscheinend auch Englisch. Wobei vom Namen her klingt es auch nicht so. Brindley macht das 1:0, nice. Das wäre natürlich nice, wenn wir das erstmal schaffen. 40 Minuten. Laval geht 2-1 in Führung. Porter kommt für Gutri. Smoddy für Dune. Gavran für Wright. Das sind also drei Wechsel. Dickinson macht das 2-0. Nice! 90. Minute. 2-0. Wir sind vorne mit Stadt Laval. Und spielen dann nur noch gegen Chamniortias, die jetzt gerade kommen. Gut, und von der West Ham haben wir auch ein Angebot, können wir gerade schauen. Oh, wow, okay. Das schauen wir nachher an, das interessiert mich nicht. Sie nehmen jetzt ab. Okay, ganz klar, nehmen jetzt nicht an. Das schauen wir nachher an. Lecco und Oxford schaue ich auch an. Das wissen wir schon. Und sie sind auch am Prüfen. Und sie entscheidet sich dafür. Wir bekommen den Orsolini, und das muss ich mir jetzt auch aufschreiben, in 2 Jahren. 2 Jahre. Das heißt Sommer. Das ist 16, 18. 2 Mil für Orsolini. Wir teils für teils vergesse ich den Teil. Gut. Das heißt, wir haben den ersten Spieler gekauft und das ist der Orsolini und den gehen wir jetzt gerade anschauen. Orsolini, der müsste 65 haben und da kommt direkt ins RF rein. Orsolini, zwei beste Spieler also jetzt. So, nice. Dann gehen wir einen Tag weiter und Orsolini. Oh, und wieder 4. Sie entscheiden sich auch für eine Laie, auch wieder 2 Mil. Oxford, und der wird auch kommen mit 66. Aber wir haben zu wenig Geld. Nee! Nee, das kann doch nicht sein! Wieso kann ich das jetzt nicht an? Die 2 Millionen dürften doch gar nicht abgezogen werden. Mann, was ist das? Jetzt geht ich schauen, schnell, ob mir das... Das kann jetzt nicht sein, Jungs und Mädels. Ich weiß nicht, wie viel ich brauche. Ich habe 11.000. So. Juhu, juhu, juhu. Jetzt geht's. Jetzt geht's. Also wir dürfen einfach die Dinge nicht machen. Okay, geil. Das heißt, Oxford ist auch ein neues Spiel. Sammy Smotsky hat auch ein Angebot. Genau der Wert von ihm, aber ich will ein bisschen mehr. Ich will 400.000. Oh Gott, das heißt, wir haben jetzt schon zwei Spieler gehabt und ich gehe mir gerade den zweiten rein tun. Wobei bei Oxford ist wieder wahrscheinlich der einzige sein, den ich holen wird. Und zwar wegen Doyle raus und dafür der Oxford hier. Ich finde das Logo brutal geil, obwohl es schlicht gehalten ist, ist es recht cool gemacht. So, gegen Niort gehen wir hier mit den zwei neuen Orsolini und Oxford. Und Oxford sind nach meiner Meinung schon die perfekte Nummer für ihn. 16. June verletzt sich. Das ist weniger gut. Das ist dann drin, nehme ihn bitte raus. Basok macht das 1-0. Laval und Amir macht 1-1. Das ist gut für uns, wenn die Unentschieden machen. Die gehen 2-0 in Führung. Laval geht auch in Führung und wir verlieren. Mann! Laval gewinnt sogar noch 3-0. 3-1, glaub. Sind wir jetzt draussen? Ja, wir sind draussen. Wir sind einfach draussen aus dem blöden Turnier, das glaube ich nicht. Wir haben noch 5. Oh Mann! Und June ist für 4 Monate weg. Scheiße. Fuck! Okay, jetzt sind wir gerade die neue mal trainieren, also Orsolini. Gott, ist das scheiße. Alter. So. So, Granny sind auch noch grad. So, dann haben wir wenigstens ein bisschen. Vincent Young bedankt sich dafür, mal einen starken Punkt. Mehr mit 60 ist jetzt. Und sonst das ist allgemein das durchschnittliche Training mal, würde ich sagen. Schade, eigentlich recht schade. Und für Adank haben wir jetzt das Angebot. 200.000 gern. Man könnte immer noch Spieler kaufen. Okay, Smodic ist weg. Dafür könnten wir jetzt Philipp, okay, jetzt schauen wir schnell Transfer an. Wer 67, Vidale 66, Wladimir Popov, nein. Oh, schaut da unten durch. Sieht aber nicht gut aus. Die meisten sind so zu teuer. So, und dann gehen wir noch ins Englische ein. Ich glaube, Edwards wäre natürlich ganz geil. So, dann gehen wir wieder. Stunde ist natürlich interessant. Leko sowieso. Walker. Oh gut, das ist verlieren. Kann man wegnehmen. Ward Prostipay, ja genau. Clark Harris. Interessant, definitiv. So. Also Smodzic ist weg. Morecambe will nicht. Und für Bohnen, wer ist Bohnen? Ah, der Stürmer. 500.000. Ich will es mal ganz lustig machen, schnell. Also ich würde jetzt wahrscheinlich lachen, aber ich muss schon was schauen. Zwar. Weil der hat solche gibt, ich kann sagen 61er und 75er, ah schade. Dann machen wir und der Hunziker, ich weiß gar nicht, der Hunziker wird wahrscheinlich auch Ausländer sein, oder? Ist auch ausgelehnt, was hat der? Der hat auch gut 68er Potenzial, das ist nicht viel. Das müssen wir mal suchen. Echt so, wenn ihr mal Vorschläge habt, schreibt es mal in die Kommentare. Also, oder kann man schon. Upsala. Das globale Netzwerk mal hier und schauen mal. So, Italien, 22 Spieler, Ori, Giuliano. Haki, Locatelli eventuell interessant. Bertrand Varga, Belloni, Untersee. Kraft, Suso natürlich interessant wie nicht, aber der wird wahrscheinlich brutal teuer sein. Brutal teuer sein, wirklich. Franzose. Gut, aber die meisten sind so zu teuer. Ja, natürlich, wenn man gar nicht anschaut. Deutschland ist wieder interessanter. Philipp Ochs ist einer, der interessant ist. Also schon ein weniger, Goretzka auch wahrscheinlich viel zu teuer. Duxch auch und Emre Mor, ja. Ist schon halt 70er, gell? So. Ich warte noch aufs Angebot von Edwards. Obwohl, eben, ich schaue jetzt mal, ob wir da eventuell was finden. Also, ich gehe jetzt mal, eben, Futwiz.com ist die beste, wenn ihr wirklich wollt, Spieler suchen. Und zwar, wir brauchen jetzt da Karriere-Mode. Wir brauchen einen Karrierespieler. Gehen jetzt auf FIFA Karriere 17. Ganz wichtig. So, und jetzt suchen wir einen, der mindestens Bewertung von 60 hat. 60 mehr. Höchstens 68, würde ich mal sagen. Spontan. Und dann Potenzial hat ab 75. Machen wir 77. Und zwar ein ZOM. Da brauchen wir noch einen Schirmer, wo richtig die Kacke dampfen lässt. Okay, jetzt schauen wir schon nach dem größten Wachstum. Da kannst du einstellen. Okay, Edwards ist immer noch der Beste. Hat die 60er Potenzial von 83. Okay, jetzt gehen wir mal schnell aufs höchste Potenzial. Wer hat das höchste Potenzial? Wäre 83. Okay, das wäre ein Ovimo Eyarla. Hä? Ein Ovimo Eyarla von Liverpool. Jetzt müssten wir mal schauen, ob der nicht schon ausgelernt ist. Ich gebe schon einen Namen ein. Ja. Ja. Ganz schwierig sein. Wäre interessant. Dann haben wir den. Barco von Independente. Na, das da. Und Caio Henrique. Da Caio Henrique. Na, haben wir sonst jemanden, der vielleicht noch ein bisschen bekannter ist? Love to Squeak. Bleiben wir mal. Kommentare haben da keine geschrieben. So. Die sind die, die natürlich im Moment interessant werden. Es ist halt ein Problem im Auslehnen. Also das ist halt im mein Problem, ich komme immer wieder in das scheiß Auslehnen und dann 2 Jahre später habe ich plötzlich kein Spiel mehr, weil ich kein Geld habe, um die zu kaufen. Oyala 1,8 Millionen und er, wenn es gar nicht okay, Oyala 1,6. Habe ich ein Angebot gegeben? So. Hoffentlich kommt jetzt. Morgen könnten wir noch mal. Jetzt warten wir mal. So. Jetzt gehen wir da. Ah, Gavin ist. Ja, der kann es haben von mir aus. Nehmen wir noch ein bisschen Geld, weil den brauchen wir sowieso nicht. Okay. Also jetzt wissen wir wenigstens, wie viel Geld er wird geben. Aber wenn Juni, ja klar spielst du eigentlich mehr noch kein ZUM. Eieiei. Doppel. 90.000. Mach noch das Eis vorne dran, bin ich zufrieden, kannst du nach. Boone ist auch weg. Kenlock. Cargill, Löw, Christensen, Kelly, Clark Harris, Hope, Taylor. So. Barnett. Okay, dann erhöhen wir nochmal um 900.000. Jetzt habe ich aber... Oh Gott, bin ich blöd. Jetzt habe ich natürlich einen Verkauf wollen. Ja. Oh, ganz viele Angebote sind angenommen. Ja, hat jetzt schon 66, okay. Walker fällt raus, Clark Harris wäre interessant natürlich wegen dem Ganzen. Der hat schon 67er. Was hat der Clark Harris für ein Ding? Clark... Leon Clark, nein, Johnson Clark. Ah, da, nein. John. Da. 75er, okay. Gut, das ist nicht so viel. Dann suchen wir einfach mal nach einem Stürmer, vielleicht. Wo jetzt besser als der. Was ist das für einer? Ja gut, 59 ist, das sind die meisten besser. So, aber wieder 60 bis 68. Jetzt einfach ein Stürmer, den wir suchen. Ich gucke auch das Potenzial vor allem, wer das höchste Potenzial hat. Nein, ist jetzt das tiefste Potenzial gewesen. Das höchste Potenzial hat einfach ein Holländer, ein Schwede, das wäre der Isaac. Der ist einfach 16. Leck mir am Arsch. Dann Adam Armstrong. Oder besser gesagt. Barnsley, ah, der ist ausgelehnt, ja gut. Fällt raus, dann José Gomez. Chaplin, warte, Conor Chaplin. Oh, jetzt haben wir gerade einen Kommentar bekommen, schau ich grad. Habe ich schon, habe ich schon. Habe ich schon. Jemand. Gut, ich könnte gerade zwei einsetzen, gell, bei Jagdus. Schau, ich habe schon einen. Ich könnte ich noch mal einen machen. Ui. 4-3 oder 3-4? 3-4, glaube ich, oder? 3-4. Komm, machen wir noch mal einen. Den schicken wir aber auf Italien. Wo sollen wir ihn hinschicken? Jetzt haben wir einen schon auf England geschickt. Ich würde jetzt Italien oder Portugal, Spanien oder ganz woanders. Eventuell sogar über Deutschland oder Belgien. Und Frankreich wäre auch nicht schlecht. Ich warte auf eure Kommis und dann glaub, der erste nehme ich einfach grad. Welches Land? Jungs, schreibt, komm. Ich hab's gesehen, ich hab den Livestream gesehen. Spanien, also komm, dann machen wir Spanien. Ich hab's gesehen, Biaktus. Was, Kroatien? Lol, und Griechenland. Das hab ich gar nicht gewusst. So. Spanien und England haben wir. Hoffentlich wird das etwas sein, irgendwann mein Geld einzugeben. Da nochmal das Gleiche. So, ich hoffe einfach nicht, dass wir einen Absturz haben, weil wir haben jetzt schon mit Orsolini und Oxford zwei gute Spieler. Walker steigt unter 64, sehr gut. Gehen wir weiter. Okay. Also, Exeter City hat den Bone gekauft. Gut. Jetzt sind sie nicht interessiert an einem Transfer. Also Isaac will ich eigentlich gerne haben, das ist recht interessant. Was wir natürlich auch können machen. Jetzt gehen wir erstmal da. Eventuell einen Spieler dazugeben. Ja, jetzt ist schon das gekommen. So. Gut, dann haben wir das Spiel verkauft. Bone ist weg. Und Richardson ist auch unterwegs. Okay, das heißt, wir müssen noch höher gehen. Und 200.000. Dann müssen wir aber schauen, wegen Isaac oder halt der Ding, gell? Wir schauen, dass sich noch ein paar Leute verkaufen. Sie lehnen einfach die Kaufoption ab. Ja, 1 Million oder was? Machen wir 1 Million. Ich habe einfach Angst, dass sie sagen, Vertrag, Verhandlungsunterbruch, sie wollen nicht. Auch ich nochmal ausnehmen, 900.000. Eieiei. Oh, wir haben das erste Scouting-Bericht, nice. Vielleicht finden wir dort einen guten Stürmer, hoffentlich, das wäre natürlich brutal geil. Vincent 61 und Grandison 66, nice. Oxford F, ja, schade. Aber nice, es kommt langsam, es kommt langsam. Jetzt können wir schauen. Scouting-Bericht, ole. 85 Potenzial, natürlich nice, wenn wir mal einfach mal verpflichten. Der nicht und der einfach mal. Gut, schauen wir das Gesamtrating an. 28 bis 38. Okay, da haben wir schon mal einen in der Jugendschule. Mal schauen, wie der aussieht. Gut. Ja, gut, das kann man eigentlich gerade wieder fragen. Gut, ich muss mehr auf den Wert schauen, Jungs. Das ist wirklich alles ohne Wert. Ja, mal schauen. Sie lehnen jetzt immer noch ab, okay. Machen wir daraus auch schon 2 Millionen. Dann hätten wir 6 Millionen, die wir könnten machen. Gut, wir dürfen nicht zu viel angeben. Machen wir 1,5. Dürfen wir das sagen, Herr Chef? Das Dreifache vom Wert. 4, 8, 2. Ich weiß, wie ich das zusammenzähle, also 400.000, 800.000 und 1200 dürfen wir auch nicht angeben. 1, 1. Das habe ich gerade von einer Million angegeben, oder? Gut, dürfen wir nicht. Also wir dürfen nur 1 Million anbieten. Was ist jetzt mit dem Vorstand los? Er war zum Beispiel ein brutaler Spieler für uns. Laporte geht zu Chelsea, okay. Gut, sie lehnen das auch noch ab. 1,5 Millionen. Adam Armstrong. 68, okay. Boscha, Dempsey, Musse, Preston, Ayala. Jojo. Oh, jetzt sind sie abgelehnt. Was soll der Scheiß? Okay, wir dürfen nur knapp über 1 Million bieten. Es geht jetzt weg, der zwei Zahlen nicht. Meine Fresse. Jetzt spielen wir gegen Cambridge direkt und dann gegen Wycombe Wanderers. Okay. Ja, Cambridge tun wir jetzt simulieren. Ich hoffe, ich tue jetzt auch meine besten Spiele gerade rein. Also Stürmer 61er haben wir, dann Stürmer 61er haben wir, dann tun wir Johnstone oder Predator. Johnstone ist ein bisschen länger und Press. Dann spielt das Johnstone vor und ZTM wird wahrscheinlich jetzt den Sledder machen, dafür kommt der Labs wieder hier. Right, RM. Ich bin halt am Barnes ins Ah, noch irgendwie nicht klar. So, jetzt. Cambridge United, das erste Ligaspiel, hoffentlich gönnen wir's. So. Lepsley, geil. Taylor, geil. Jungs, kommt bitte. 0-0. Schade. Schade, schade, schade. Jungs, jetzt müssen ich. Also Jungs, wer ist eigentlich jetzt wie am Schauen? Niemand. Ich würde sagen, wir spielen das Spiel. Einfach jetzt mal so ein bisschen Unterbruch machen, weil ich denke, will unbedingt Wycombe Wanderers. D, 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 C, T. Walker schon vor der 65, nice. Sie lehnt es immer noch ab. Sie lehnt es immer noch ab, das ist unglaublich. Hello Kobi, will jemand? Machen wir 200. Einfach den Marktwert. So. Nur Porter, nice. Man könnte gehen. Also ja, jetzt so beide ablehnen, das weiss ich auch nicht. Ah, eigentlich richtig scheiße. Donok. So, und ich würde sagen, wir gehen ein Spiel ein. EFL Cup, okay. Aber zum schauen wir mal, wie es ist, mit dem Team zu spielen. So, Freistoß läuft, okay. Uff. Das habe ich gemerkt, dass der Mikrofon noch an ist. Am anderen. So. Gut, jetzt gehen wir hier. Wolf Fuß und Frank Buschmann begrüßen Sie zu dieser hoffentlich spannenden Und wir lernen es gerade einfach an. Ich werde ein bisschen ruhiger sein und mich lieber konzentrieren aufs Spielen. Manchester United gegen die Wycombe Wanderers. Und da sehen wir, mit welchem Personal die Heimmannschaft heute ins Spiel geht. Wir sehen bei Ihnen heute ein 4-5-1, aber offensiv ausgerichtet. Und entsprechend stehen die So, und Orsolini mit den pinken Schuhen direkt mal im Angriff. Also da ist es egal, Ah, dass da schade. nominell nur eine Spitze dabei ist. Okay. Oh, der Orsolini ist schon mal gut reingegangen da. Jetzt So, haben sie den schön. Ball. Können Sie jetzt einen Angriff Mal einleiten? anfangen, geht ziemlich gut über die Aussenbahnen. Wow. Richtig Müssen Sie gut. aufpassen. Ah, Der Ball kommt nicht durch. ah Abgeblockt. schade, dass ich gerade wieder abdrücken. Ah, ich dachte, die machen mehr in dieser Szene. Aber jetzt haben sie den Ball verloren. Jetzt einfach nicht in Konter fallen. Aber das wird keine Sache. Pass zurück zum Walker. Und der Ball wird zum Und Torhüter ab wieder gespielt. zum Orsolini eventuell. Der geht der Pass zurück. Oh, da ist Einwurf aber für sie. Vorher ich halt weniger. Push, push, push. Ah, schade. Mal Druck einfach machen. Das könnte die Chance werden. Ah, schlechter Pass von Die Abwehr steht Bradley. gut und sicher. Im Moment ist da kein Durchkommen. Wegen sie schön Das sicher. war eine richtig gute Na, Möglichkeit, aber Jungs. jetzt der Ballverlust. Gut, Goalie. Ganz locker und ganz einfach für jetzt. Tack. Ey! Gute Aktion. Oh! Wird's jetzt gefährlich. Oh. Er entscheidet auf Freistoß. Ein halber Spagat gemacht da. Da grätscht er voll in den Mann. Riskante Aktion. Keine andere Option für den So. Referee. Der Ball kommt gefährlich rein, aber kein Mit. Jetzt die Möglichkeit. Jungs. Das könnte gefährlich werden. FIFA, also ich habe oft Pech, aber jetzt habe ich mal Glück. Orsolini, ich weiß nicht, ob der 4 Sterne Skiller ist. Ah, Und er gewinnt den Zweikampf. ich setze so einen Skiller, ich sollte lieber Goal schiessen. Er bekommt die Unterstützung. Ah, einfach pushen, die machen Fehler, sobald Sie man pusht. suchen das Loch in der Alter, Abwehr. jetzt spielst du einmal wieder FIFA richtig Abgefangen, gut gemacht. und dann macht so einen Scheisssack. Dann schafft der PC nicht vor einem leeren Goal zu treffen von Brindley. Was ist mit dem los? Kraftakt da. Mit dem Ball am Fuß Richtung Oh, gegnerisches Tor. auf Lapsley, der zieht nochmal in die Mitte, schießt er und das ist einfach ein kläglicher Schuss. Eieiei. Vielleicht offensiver einstellen. Yes, schöner Pass. Komm, hau nie! Nein! Da einfach nicht Was genau macht der? Da fehlt einfach die Konzentration. Also wir sind den definitiv gefährlicher aus die eine Szene, wo der PC auch versagt hat. Orsolini. Oh, schön auseinandergenommen. Jetzt muss einfach durch. Er muss sich mehr durchsetzen können als Training definitiv auf durchsetzen. Okay, und genau so Zeug dürfte eigentlich nicht mehr Der passieren. Angriff Dafür ist erstmal vorbei. haben wir aber die Sie zwei verlieren den Ball. Brocken. Einmal 1,93 1,93 Verteidiger, Da wo verlieren ich sie jetzt den Ball. Namen gerade vergessen habe. Oh, komm, scheiße. Oxford Gibt's jetzt die Gelegenheit. ist aber der Eint. Da Schön. gewinnt er den Zweikampf. Perfekt. Jetzt ist Läuft. der Angriff dort gestoppt. Der Gegner hat den Ball. Aber nein! Die besteht. Fuck, der wäre perfekt gewesen. Oh. Oxford wieder. Jetzt könnte es gefährlich werden. Schön zu machen, schön zu machen. Und er bringt den Ball rein. Da. Er köpft ihn. Den Ball hat er nicht voll getroffen. Ja, und deshalb der Abschluss auch nicht Mal ein bisschen schauen da. Dass man ein bisschen vielleicht durch kann basteln. Die machen dreimal gut zu da. Oben ist einer frei. Unten. Da. Dann mal runter. Laufen, laufen. Laufen. Zurück. Und Die Chance zu Orsolini! Johnstone! Oh, der ist im Offside. Ah, meine Fresse. Jetzt haben wir einmal so gut durchkombiniert und Johnson macht nicht. Also Johnson kommt definitiv wieder raus. Liebste jetzt noch, aber. Ah, schade. Und hier Oh, Oxford Lauf, macht zu. Jetzt wird's gefährlich. Okay. Gute Flanke, aber noch besser verteidigt. Ui, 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 ui. Da muss der ganz genau, wann er rauskommen muss. Starke Aktion vom Torhüter. Ah, schade. Keine Tore zur Pause für beide Teams, vor allem offensiv. Sicher noch Luft nach oben. Okay. Wenn jetzt der Buschi sagt, mehr nach vorne muss jetzt sein. Die machen aber gut Stand. So ist ja, ich weiß. Weiß nicht, was der ist gross oder nicht wegen dem, ich weiß auch nicht. Auf der Bank ist Bewegung. Es Das wird geht, Wechsel aber wir geben. sind besser im Moment. Zweiter Definitiv. Durchgang läuft. Weiter geht's Über im Pass englischen rechts. Ligapokal. So. Guter Ball nach draußen. Das könnte eine Gelegenheit werden. Ah, nicht zum Orsolini eigentlich. Da kommt der Steilpass. Okay, das ist natürlich kein Foul gewesen. Schade. So, aber das ist. Komm. Ah! Schade. Dazu Gonzalo machen. Higuain ist zu Juventus Turin gewechselt. Das interessiert mich nicht, dass und die Higuain verlässt gewechselt ist. Der Fixer. Ach, ganz ehrlich, ich freue mich unglaublich für ihn. Ja, Ich freust glaub du einen Scheisssack tatsächlich, für ihn, der ey. Wechsel wird ihm richtig gut So tun. ein Transferhure. Sie hat vorher gesagt, dass er nicht zu einer Juve will wechseln. Sie hat später wechselt zu Kugel Juve. ist weg, er Alright. kommt nicht vorbei. Orsolini hat den Jetzt Ball ist der sogar Ball abgefordert. dort weg. Gut aufgepasst und Läuft. verteidigt. Passt nochmal schnell runter. Oh, das wird eng. Nochmal auf vorne. Nochmal. Nochmal. Und läuft. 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 1-0 für Colchester. Schön durchkombiniert. 1-0 für Colchester gegen Wycombe Wanderers. Richtig gut gemacht. Aber das ist ja auch seine Aufgabe als Kapitän der Mannschaft. Er übernimmt Verantwortung. Ein bisschen 1-0. Aber jetzt können wir in der zweiten Hälfte den ersten Treffer der Partie verzeichnen. Ganz schwacher So, jetzt Pass. sind's unter- Ball draußen. Jetzt sind's. Oh. Da passt der Gegner auf. Wir müssen einfach aber konzentriert bleiben, dass wir jetzt auch kein der Gegengoal bekommen. Die Gäste werden Also Linie ein wechseln. bisschen zurückkommen. Hast schon Medium, Jetzt müssen sie aufpassen. Medium Sehr gut reingespielt. Ratings. Oh. Aber, schön. Läuft. Halbe Stunde noch, Läuft. dann ist das Spiel vorbei. Doppelpass vielleicht. Versucht, schön. Und jetzt lauf. Nochmal. Jetzt müssen wir schnell irgendwie zurückspielen. So. Vielleicht Pass in die Mitte. Nochmal Pass Den führen. Ball holt er sich Ah. vollkommen problemlos. Nochmal aufgefälscht, der Ball geht wahrscheinlich oh nein, geht nochmal runter. Jetzt geht Ruhe. Aber schön gemacht Sauber vom vorbeigesetzt Läpsli. hier. Mit dem Nochmal Ball auf Fuß runter, Richtung nochmal Ball gegnerisches Ruhe. Ah, ein bisschen durcheinander im Strafraum, aber wir können nichts daraus machen. Sie kommen echt nicht, wenn sie über die Mittellinie kommen, werden wir dann sie direkt bombardieren. Und das ist jetzt ein bisschen gefährlich geworden, aber Da trennt geht. er ihn vom Ball. Super, wir spielen das super auf Konter. Slater, Slater, nochmal quer, Gleit, aber der Ball Hat er. Ganz kommt nicht souverän. an. Er hat schon echt schiessen vielleicht mal mit dem Slater. Und jetzt sind hier noch 20 Minuten zu spielen. Pasolini perfekt übergeleitet, aber der Ball nicht angenommen wurde leider. Und jetzt. Brindley muss zurück, Freigespielt. kommt nicht an. Ball quer, aber Den der hat er wohl nicht richtig getroffen. schießt drüber und wir gehen gerade wechseln. Weil Orsolini, ah, jetzt sind alle am Sterben eigentlich. Wobei, der Ding am meisten machen wir einen LV3, haben wir natürlich keinen. Wer kann am meisten laufen? Kent kann gut laufen. Dann spielt der Wright bitte für den Orsolini wieder. Auch mal die zwei wechseln und eventuell dann der Tukure dann wieder wechseln. Auch als der LV besser gesagt. Kent. So, Pass nochmal auf den Dickinson. Ah, schade. Jetzt geht es mit einem Okay, jetzt müssen wir einfach langsam spielen. Es ist immer Gefahr, dass wir denen ins 1-1 geht. Deswegen müssen wir ein bisschen schauen. Gibt's Nochmal ein jetzt die Kommentar. Gelegenheit? High Five Ja, sie Spritz. lassen den Ball laufen, aber noch fehlt die Lücke in der Abwehr. Versucht's mit dem Kopf. Den Kopfball kann er ganz einfach halten. Oh Gott. Fehlte die Power, eine Das ist jetzt richtig knapp gewesen. Ball bist quer überlegen. Oi, schade. Jetzt noch mal richtig Oh. Gas. Nur noch ein paar Minuten zu spielen. Und So. nach wie vor steht hier kein Sieger fest. Nochmal Eine zurücklegen, nochmal ganz Pass enge Kiste. runter, nochmal Pass zurücklegen, nochmal hinten, nochmal runter. Nice. Und jetzt der Slater schicken, wobei der Slater mag ich gar nicht. Pass nochmal auf die andere Seite. Pete Wright! Nicht Peter Wright, sorry, aber der einfach Wright vom Namen her. Stark. Achtung! Schön. Zahn macht das super. Ja, der Pass ist nicht gut gewesen. Das könnte die Chance werden. Ja, und das meine ich gemeint, jetzt passt zurück und jetzt 1-1. Meine Fresse, 3 Minuten Verschluss. Blumenfeld mit dem 1:1, 3 Minuten Verschluss und unsere Leute sind einfach kaputt, kaputt, kaputt und ich tue trotzdem, bringe ich jetzt den Porter rein, wechsle auf ein 4-2-2-2. Wo so ist gut. So, und jetzt geht's los. Auf los geht's los. Da Angriff. Peter. Klasse Technik. Oh mein Gott, Jungs. Er ist off sexy. Er ist einfach off sexy. Schade, schade, schade. Der eventuell letzte Angriff. Nein, haben wir nicht. Gibt jetzt Verlängerung? Wenn ja, sind wir am Arsch. Ja, es gibt Verlängerung. Okay. Es gibt auch Verlängerung, scheiße. Puh. Einfach konzentriert bleiben. Die Verlängerung wurde angepfiffen und das könnte jetzt 1-2-1 schicken und dann. Es mag einfach kein Spieler von mir mag mehr. Wird das seine Torchance? Jungs, Jungs, auch weg. So. Right, der hat noch die Fitness. Oh, wird aber umgekleidet. Auch nicht gerade fair, aber das können wir auch. Hallo, meine Mama ist gerade heimgekommen. Oh. Als ob. Als ob er so ihr geht. Ja, leck mir am Arsch. Vor allem habe ich nichts gedruckt. Die gehen jetzt wahrscheinlich voll. Jetzt müssen sie aufpassen. Guter Pass. Was schießt der? Mann, jetzt sind wir wieder so gut durchgekommen. Ach, hinten, einfach mit der. Right. Right. Oh, Alter. So, schon auf. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Dickinson. Den spielt er steil. Oxford. Also ob Oxford wieder so weit vor ist. Da holt er auch den Torhüter ins Spiel. Der Kopf verlängert. Jetzt nochmal. Schiri. Jetzt Freistoß, Jungs, jetzt Freistoß. Schaffe ich mein erstes Freistoß-Goal in FIFA? Das ist die Frage. Hat es leider gute Wert? Ja gut, die beste eigentlich fast. Nein, einfach ein bisschen weiter links und dann wäre wahrscheinlich der links weiter rechts. Schade. So, right. Ah, warte schon. Oh, Schiri! In der Szene muss er pfeifen. Das Foul ist da noch. So, und jetzt der da an Leute am besten immer da hinten auf der Ecke zielen. Die Mauer geht noch ein Stück nach vorne, okay. Das müsste der Schiri eigentlich unterbinden. Sie können es nicht lassen. Die Mauer bewegt sich wieder. Und jetzt ist auch genug, das gibt Gelb. Das ist nein, ich jetzt wieder. Keine schlechte Nein. Flanke, Ecke, aber Ecke, das ist gut. Gibt's noch was mit dem Ausgleich? Jetzt vielleicht mit der Ecke. Da kommt der Torwart mit einem. Er versucht's. Als ob. Und noch mal Fuck. Das ist die erste Verlängerung. Okay. Es sind alle kaputt, aber ich kann jetzt mit mir spielen. Und nochmal 15 Minuten. Die zweite Hälfte der Verlängerung läuft. Lauf doch. Da geht er dazwischen. Das könnte gefährlich werden. Flanke kommt gut in den Strafraum rein, trotzdem abgefangen. Gutes Stellungsspiel und so holt er sich den Ball. Er verliert die Schuss! Keine schlechte Also vor allem das 2 ist so lächerlich gewesen von ihnen. Vielleicht sogar mehr. Erster Vorteil, aber der ist dann keiner mehr. Und jetzt gibt's hier doch noch die Verwarnung. Alles genau richtig gemacht. Klasse Aktion vom Schiri. So. Wieder runter zu Slater. Nochmal schauen. Nochmal schauen. Und jetzt ist er durch. Nein, was macht der? Und in 8 Minuten ist dann auch diese Noch 8 Verlängerung Minuten. vorbei. Nein, wäre das jetzt tragisch. Oh Gott. Den Ball Schön. holt er sich. Jetzt sind es noch 6 Minuten in der Verlängerung. Oft. Nein. Wieso, Port? Du machst viel mehr als der andere, schaffst aber nicht schnell genug für den Jetzt könnte es gefährlich Undercut. werden. Oh Mann. Ja, ich spiele jetzt auf Zeit, das ist unglaublich. Sie lassen Ball Jetzt und komm Gegner weg. laufen. Die Spieler sind einfach so sicher, da kannst du fast nicht in Ballbesitz kommen. Komm jetzt. Das ist nicht wahr. Wieso bist du so langsam, Brudis? Jetzt haben sie vielleicht noch mal die Chance. Keine gute Verteidigung. Das ist nicht wahr, immer wenn ich schiessen will. Da wäre sie doch noch gestoppt. Das war eine gute Ja, wir Gelegenheit. verlieren das, Mann. So unnötig. Fehlschuss, Fehlschuss, Fehlschuss. So gut, das sind alle uns, aber es ist unglaublich. Ja. Schade. Muss etwas Elfmeter. Nein, ist dann entschieden worden. Und wir sind einfach draussen. So unnötig. Omega 40.000 machen doch keinen Scheiß jetzt. Jetzt habe ich eins zu viel gemacht, scheiße. Mann, bin ich jetzt gerade hassig. Vielleicht vor allem, weil Porter kann ich ja nicht brauchen und Jakobsen sowieso nicht. Sind beide unnötig. Gut, der geht auch nicht weg. Ja, er ist kürzlich zum Verein gewechselt. Aber wenn ich jetzt... Ich will ihn ausleihen, er ist doch auf der Leihliste. Gib mir doch einfach. Ein scheiß Vorstand will's nicht. Mann, Gott. So. Jetzt hoffen wir, dass wir den wenigstens gut machen. Wir sind vorher, ja, wir sind vorher einfach nicht gefährlich. Ich will jetzt gerade schauen, ob wir noch jemanden haben, der Orsolini ist 1 heisst endlich das erste Goal. 2-1 verloren, nice, oder? Von wegen vor Spielen vor mit, das ist unglaublich. Italiano muss besser werden, ich weiß es. Chill. Ah, mein Gott. Walker 65. Das entwickelt sich auch gut weiter. Italiano muss besser werden, ich weiß es. Chill. So 1 Million vielleicht jetzt. Alter, ist jetzt auch ernst. So. Vielleicht mache ich mal ein Jahr. Ich bringe das etwas in dem sich. Patriot und Ella Copy kann auch gehen. 2,4 Millionen. Alright, und Millionen. Und sonst haben wir noch zwei andere Spieler, die wir könnten anschauen, aber ich will eigentlich bei ihm bleiben. Haben wir schon Antwort? Nein, für den Dank haben wir etwas. Wieder? Das Sheldon nimmt sich einfach an, ich könnte sagen, ah, das ist das zweite Mal, dass ich den wollen. Jetzt gehe ich einfach schauen, was die da noch haben. Da. Scout-Bericht. So, und zwar Angriff. Melvin Lorenzen, interessant. Stefaniak, interessant. Dann haben wir Caddy, Jansen, Pico, Berardi, übertrieb's, Rossi. Der ist nicht interessant. Vielleicht, wenn ihr etwas gehört, ist mein Vater, der gerade heimgekommen ist. Passi, St. Louis, Moni, Barachi, Nico, Orlando. Und Rollet. Tschüss. Boje, können wir mal anschauen. Gabriel ist hässlich interessant, aber viel zu teuer. Die Balle Betriebs. Aje, genau, Aje ist brutal interessant. Den wir gerade anfragen. Suso sowieso, aber der ist zu teuer. Genau. Komm, wir machen noch schon die Tür zu. So. Also du hast schon, vielleicht kann ich noch 11, vielleicht. Also LV, wo ist LV? Haben wir noch einen? Einen Tag Bricks soll mal spielen. Ja. So. Eieiei. Jetzt mal schauen, ob es bringt. Gegen Cheltenham. Wir sind einfach Jungs gegen Wycombe. Wycombe ist 20. Und wir haben gegen die verloren. Und Oxford und Arsenal sind noch gut und es leider auch, wieso, wenn man mehr Leute können wir leider nicht kaufen im Moment. Ja, 0-0. Wir brauchen jemanden, der einfach Goal, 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 Goal macht. Nicht das ist ein Scheiß. Wir sind jetzt letzter und mit Abstand schon wieder letzter. Wir haben nur zwei Punkte. Ich glaube, wenn überhaupt. Das ist eigentlich gut. D, C, D, C, D. Mein Gott. Wir sind Dritte. Ja, wir sind 19. Gut, den vergessen wir mal und dank. Okay, jetzt habe ich gelöscht, upsala. Jetzt schauen wir einfach nochmal nach mehreren Stürmen da vielleicht. So, Italien. Trollet haben wir schon. Loyola, nein, Iliadis auch nicht. Ja, da in Roma, Betriebs. Dekor. Dix ist interessant, weil er recht schnell ist. Werfer brauchen wir im Moment nicht. Der ist halt schon 71, gell? Corbin White, McWilliams. Malcolm. Ich kann also einfach mal schicken. Ich weiß nicht, wie teuer der ist. Ah, je wäre halt interessant, wirklich. Deutschland. Lorenzo Schaffner, Highway wäre interessant. Aftichai. Aftichai wäre eventuell was. Benko. Weiß ja nicht, wie viel Potenzial Hendricks hat. Gutes Potenzial, will ich aber nicht. Auch so ein Ding. Ja. Wir brauchen aber einen Stürmer, Jungs, meine Damen und Herren. Wir brauchen unbedingt Stürmer. Ja, der Kopf ist weg, nice. Gut. Die werden 1,3 Millionen. Ich gebe ihnen 1 Million und der Porter. Machen wir 900.000. Und der Porter. 13 Millionen. Okay. Ich bin ja schon ruhig. Gut, Scouting Update und auch sehr hätte akzeptiert. Okay. Huh. 78. Na, nein. Nein. Fuck. Die haben akzeptiert direkt gerade mal. Der will auch noch 2 Millionen, 2000. Nice. Wichtig für die erste Mannschaft auch direkt gerade. Jetzt Kommentar geben. Hoi, Five. Hello, Five and welcome to the Dog. 10.000 kann mehr. 2,2 Millionen, okay. Am Porter, am Wright hat es Interesse, aber nur um der 2, ach Gott. So, 1,1. Lass beides laufen. Das ist ein Patengruß von mir, wenn er mich kennt. Frag ihn mal, ob er mich kennt. Ich bin sowieso nicht so bekannt und oh gut, was sollte ich mit 30 Abo auch erreichen? Du, die Pat einfach streamen. Die haben mir einfach alle nachgemacht. Alles nachgemacht haben sie mir. Ja, der Pat, was machst du mir noch? Hey, jetzt 2 Zuschauer. Wie viel wir haben? Wir haben Auch zwei Zuschauer. Oh Gott. Okay. Florian Aye akzeptiert einfach mal knallhart. Wir würden sagen, natürlich nehmen wir ihn. Der kann der andere halt ein bisschen verpissen. Wir warten in dem Fall noch. Der Aye. Verhandlungsabbruch. Okay. Okay. Ach du Scheiße. So, jetzt gehen wir mal zum Pad. Und geben mir ein Like. So, der kann ich sowieso nicht. Bin wieder raus. So. Also, bringt an jeden Durchbruch, den wir jetzt brauchen. Fabian, ich habe gesehen, dass in Geist recht nett von dir. Danke dir dafür. Bitte, einfach bitte, bringt er uns den Sieg jetzt. Edwards, aber nicht der, den wir brauchen. Ah, tschüss, jetzt habe ich schon gedacht, Alter. Okay. Verhandlungsabbruch einfach mit dem blöden Sack da, Mann. Das wäre so gut gewesen. Nein. Vor allem bis sie mal gesagt haben, wie viel sie wollen. Oh, AJ 64. Nice. So. AJ, bitte. Bring uns den Durchbruch. Bitte. Mach 6 Kisten. Plymouth Ariel. Plymouth. Plymouth Argyle. Bringt er euch etwas? Läuft erstmal geile Karte. Nice, oder? Wirklich nice. Was ist. Wycombe führt einfach auch. Nice, oder? Koffer, da muss ich. Dickinson macht das Goal und Goodwill. Ne, komm jetzt, Aye stossen. Wieso nimmt der Aye raus? Wieso? 1-1, das kann doch nicht sein. Das kann doch einfach nicht sein. Boah, Mann, Alter. Checker Trade Trophy, okay. Meine Fresse. Gut, er kommt jetzt mal raus und dafür kommt der Aye mal hier. Meine Fresse kann nicht sein. Na, schade, wirklich schade. Oh je. Ich weiß ja nicht, hä? So ein Scheißdreck. Ah je, okay. Let's go. Bitte, bitte, bitte. Einfach gönnet. Oxford, Orsolini und Aye. Unsere drei Spieler, die wir gekauft haben. Einfach in Johnstone nach 20 Minuten schon einwechseln. Bitte, du verdammter Scheiß. Nein, nein! Nach 3-1 auf die Fresse bekommen. Und Johnson kommt wieder für Aye. Gott verdammt, wer hat das gesagt? Scheiß Assistenztrainer, dich würde ich am liebsten kaufen. So, jetzt gehen wir uns anschauen. Da, wir haben 900.000 für Zugang eingebaut und 1,3 Millionen für Eingang. Also. Und der. 140, ich sage immer noch 140, aber die wollen einfach die 140. 20.000 mehr, oder? Nein. Nö. Nö. Gut. Das haben wir jetzt. Wir brauchen eigentlich ein ZUM noch. Jetzt gebe ich mal schon mal Footwitz mal ein. ZUM. Einfach, dass der Edward kommt, auf den habe ich jetzt gar keinen Bock. Isaac, also Isaac merke ich mir jetzt noch. Der Isaac ist wirklich interessant. So. Also El Jarla hätten wir noch. Wir versuchen jetzt einfach mal mit dem El Jarla. Weil mit dem El Jarla hat er zum Moment einen 66er. Ja. Und sind alle scheiß drauf. Meine Fresse. Obwohl, schauen wir schon nochmal hier, ob wir da vielleicht noch was finden. Nochmal. Nein, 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 nein. Nö. Auslehnen und für 2 Millionen, 5 Millionen. Super. Frankreich ist eine. Bei Embolo, komm. Ich auf den Embolo. Brand auf die Chai. Auf die Chai wäre halt interessant als ZOM, aber der wird niemals zu uns kommen. Was kann der Heimwert zum Spielen, außer... Da, wieso hat es nicht so viele Leute heute? Aber gut, wir haben echt viele. Was er am Anschauen ist, schick, oh, fuck jetzt nicht. Bin ich jetzt schon gewesen? Kischner, na gut. Kischner, den kennen wir ja auch noch. So, le. Gut, jetzt haben wir eine Stunde Zeit noch für ein ZM und Luke. Okay, Menu kauft sich einfach noch zwei Stürmer, Lukaku und Kane. Gut, sie sind am Prüfen und sie sind nicht. Auch nicht das Gefühl, dass sie es kaufen, okay. So, nice, das heißt, wir haben ein Jahr, der zu uns kommt. Uiuiui. Okay, ein Jahr haben wir, das heißt, das ist unser zweiter Zugang. Wieder einer, wo der Lepsi wird ersetzen. Da ist er. So. Ja, mit 66. Und jetzt bitte bringt doch einfach mal vor was, ganz ehrlich. Wieder mit der Tag. 130, ja komm bitte, 140. Wieder das Ding. Niemand will für 10 Stutz mehr. 10.000 Stutz mehr. Niemand will. Niemand will einfach. Niemand will. Das ist einfach traurig, oder? Wenn niemand jemand will. So mal schon. Wir haben 4 Talent geholt, also besser hätte man nicht können einkaufen, würde ich jetzt mal meinen. So. So, noch 5 Plätze, falls du mich hörst, hat er schon was gesagt. Wir gehen da in die letzte Stunde, hört auf, also 55 Millionen für Kane und Lukaku. Hey, ja, ja. Und sagen wir wieder, bitte, jetzt ein gutes Update. Bitte. Das können wir im September schon mal retten. Okay, jemand mit keinem Gesicht, 2, nein. Ablehnen. Das sind beide Scheiße. Boah, Junge, was ist das? Was gibst du mir da für Spieler? Wir sind 18., haben 3 Punkte nach 4 Spielen. Mhm. Nochmal der jetzt rausgeflogen. Ich warte auf. Wir finden sie zu schlecht, sie sind gekündigt. Boom. So, jetzt das erste Spiel mit Ayala, Aye, Orsolini und Oxford zusammen. Es kann ja nicht sein, dass wir erstens so viel Goal kassieren und zweitens mal so... Aje! Wei! 1-0, geht doch! Genau so, und jetzt musst du einfach bleiben! Ich tue... 3-1, geht doch! Läuft mit 2 Goal und Aje! Da, ist es jetzt der Durchbruch? Bitte! Meine Fresse! Geht doch, wir springen auf Platz 14. So, jetzt nehmen wir den Gradison raus. Packen den Yarsala ein. Und zwar. Hast du gute Schusswert? Nein, hast du nicht. Gut. Wow, Jungs, kommen jetzt trainieren, trainieren, bis das Zeug abgeht. So, je 65. Ayala F, fick dich. Walker kurz vor 66, Oxford 68 und Dorschlini kurz vor 68. Nice, nice, nice. Bald haben wir die 70er Leute. Eieiei. Jetzt spielen wir Crowley. Wieder mit Walker und im Goal und dann Ayala, Aye und Orsolini Dickinson vorne. Dann zweimal gewonnen. Loft macht das 1-0 und wir können 2-0 mit zweimal Loft und Loft ist am Rasten wie nichts. Nice. Jetzt nächstes Spiel ist gegen Port Smith. Gegen den Club vom Hansus. Mal schauen, ob man gegen die Chance hat. Walker! Schick auf 66. Nice. Dafür, dass er kein Potenzial hat, wächst er noch recht gut. Kann sein, dass er vielleicht ein Backspieler ist. So, und wir sehen langsam den siebten Platz. Sam Walker bedankt sich für die häufigen Einsatz. Klar, halt, du bist ein Best. Wir sehen langsam dort vorne. Ein Punkt noch vor Plymouth Argyle und wir kratzen an den Titelrängen. Die haben die letzten drei Spiele gewonnen gegen Alexander Morecambe und Leighton jeweils zu 0. Spielt nicht mit Chaplin, okay. Doyle macht es 1:0 und wir verlieren das Spiel auch 1:0. Wieder Brindley, er rot die Karte holt, schade. Nochmal ein kleiner Dämpfer, aber wir sind dran. 2 Punkte vor der Aufstiegsrang. Genau. Der Brindley sperrt und Eastman will spielen. Okay. Gegen Accrington. Wo ist jetzt? Eastman. Nein. So und so. Oxford kann ist schnell so trainieren auf rechts mal raus. Hoffentlich kein Fehler. So. Jetzt automatisch ersetzen. So. Unentschieden, Niederlage, Niederlage. Jetzt haben wir nach zwei Siegen mal eine Niederlage kassiert. Mehr 20 Minuten nicht passiert. Oje, Beckles. Geil. Grandison verletzt. Briggs macht das 1 noch, Grandison aber verletzt. Oh Gott. Ja, es bleibt beim 1:0, wir können wieder gewinnen, aber trotzdem Grandison verletzt. Bitte nicht schweres. 2 Wochen, okay. Leistungszählung. Brelembalo, ja. Also, ob wir den können. Gut. Gut, würde ich sagen, oder? So. AEF, super, schon das zweite nacheinander. Oxford kurz 1969 ist schon wieder mal einfach mal nice. Ah, und wir kommen langsam an die Punkte an, wo man muss sagen, wir kommen. Oh, Jala, 75 Pass, also schon plus 4. Und wir sind ein Punkt vor Hartlepool und dann würden wir aber ankratzen. Scouting Update, okay. Er könnte 58er haben, wird er aber nicht haben, weil er 70er Wert hat. Okay, Orellana, hast du einen Wert? 70.000, okay. Oh Gott. Jungs. Varela auch. 180.000 und 200.000. Gott. Danke nochmal an Biaklus, du hast gesagt Spanien. Aus dem Grund haben wir ja eigentlich jetzt die zwei Spieler. 55 und 56, ein Goalie und ein Rechtsmittelfeld. Nice, beide trainieren und werden wahrscheinlich auch Bomben sein. So, looten. Doily spielt jetzt in der Mitte. Doily, hä? Fuck, jetzt habe ich irgendetwas gedruckt. Oh Gott. Unentschieden, unentschieden und Niederlage. Und die gehen in Führung. Und wir verlieren 2-1. Und auch je verletzt sich. Das kann doch nicht sein! Meine Fresse, Mann, ganz ehrlich. Ein Tag, ja, wenigstens das, aber trotzdem. So, jetzt packe ich. Ah. Oh Gott, du bist wieder. Dankeschön. Wacker kommt jetzt kurz raus und dafür tue ich jetzt einen von den Jungen, die wir haben. Varela oder der Goalie? Wobei der Goalie wäre halt brutaler. Ich mach mal gerade den Goalie mal. Ob die Potenzial haben, das ist jetzt die Frage. Und hat eben der Pat gesagt, Five Threads. Oder hat der Pat aufgehört, dass du mir kommst? So. 69 Oxford, nice. Ah je, einen Tag verletzt, aber ich kann trotzdem mit ihm trainieren, komisch. Und jetzt sind wir wieder weg vom Fenster, wieder nur 12 Punkte, oh Gott. Geht, jetzt geht's gegen Blackpool FC. Gehen wir zuerst mal schauen. Ziehen wir noch, okay. Bitte, wieder etwas Gutes. 93, okay. Aber der nur 80.000 können wir leider ablehnen. Auch ablehnen. Passt, Jungs. Okay. Shaw ist auch nicht und der könnte. Nein, das ist auch nicht. Okay. Okay. Jetzt gehen wir gerade schauen. Nein. Hey. Ah, jetzt müssen wir einfach auf Jugendschule wahrscheinlich schon gehen. Nein, nice. 91 zu 87 Potenzial, nice. Nein, nice, das wäre natürlich brutal geil, wenn sie das Potenzial wirklich hätten. Jetzt haben wir ja beide auf 5 plus bekommen. Ja, oh, warte, ich habe kurz vorher reingeschaut. So, jetzt müssen wir schon. Ah, Eastman, Grandison. Ah gut, Grandison kennen wir ja. Oxford. Ah, so, ach, der Scheiß wieder. So. Camper-Charakter, okay. So, Brüders, bitte jetzt aber, hä? Niederlage, Sieg, Niederlage. Blackpool Football Club. Ah je, macht 1-0. 2-0. Jawohl. Ja, jawohl. Hat der Winter gute Physis. Wer ist Winter? Ah, schau. Ich glaube, du redest vom Ding. Vom einen oder. Ah, ich schau gerade. Hey, Winter. Ich habe gar keinen Winter in dem Ding. Was schaust du? AIF, okay. Aguedo A, nice. Orsolini auch kurz vor 68. Den IV, jetzt muss man schon schauen. Wir können gerade mal schauen. So. Ah, Alex Winter. Physis. Bin ich blöd, wo ist Physis? Beispiel. Bin ich blöd gewesen, ist im Physis-Wert nicht. Da vielleicht. Stärke 73er hat er. Ich hätte schlecht, Alex. So. Juve gegen Atlanta hat angefangen. Das sieht fett aus. Danke. Gott. Ich sag's ihm noch, dann kommt er zu dir. So. Notts County. Top fit, top in Form. Ich würde sagen, let's go. Und wir kratzen wieder voran. Unentschieden, unentschieden und Niederlage. Leighton, Morecambe, Crewe, Alexandra gegen Notts County, gegen das Team von DGTV. So. Der Moment, wenn die Brille kommt und einfach so behindert fragt: "Was machst du?" Ah, 1-0. 2-0. Jarl und Orsolini, die Neue, machen das 2-0 klar. Nice. Und sind wir in der Aufstiegsphase? Wir sind auf der Aufstiegsphase. Wir sind Platz 8, Platz 5 in der Tabelle. 5 Niederlagen, 3 Niederlagen und 3 Unentschieden. Pff, 18 Punkte. 7 Punkte auf der ersten Leyton Orient. Mal schauen. Und Orsolini hat seine Durchstrecke wieder gemacht. Ja, wenn sie fett und schnell sind, ja. Und Aguado eskaliert völlig. Ah. Ich trainiere ab nachher einfach nur wieder nur mal die zwei Einten. Jo. Athletic Bilbao und Barcelona spielen nachher. Okay, danke. Da und danach wird wahrscheinlich spielen, oder? Ja, natürlich. Genau, was sonst? Die können ja nur, wenn sie was wollen. Wo bist du? LV, du bist 56 und willst spielen, ganz ehrlich. Dann halt, ja. Ich weiß, muss die erste, aber trotzdem, das Ziel ist ja auch im Aufstiegsrennen dabei sein. Das wird man das Ziel so eigentlich erreicht. So. Hartlepool, Danokwe spielt. So, meine neue Fuhren. Seid Janko, ja, wenn er günstig ist, ja. Mal schauen. Die können sie verschissen. Meter. Boah, könnte ich rasten, wenn so Sachen passieren. Vor allem, ich kann je eigentlich als Elfmeterschütze. 1-1, jetzt letzte 10 Minuten vor Schluss noch das Ding gemacht. Meine Fresse. So, und jetzt. Wo ist das andere? So, Varela. Nein. Erstmal schon am Goalie sind zwei gegeben. So, und dann nochmal Aguero. So. Und jetzt 3 für den einen Varela. Und so schwer durchsetzen. Dann ein bisschen Schuss. Passen. Und den Schuss. So, hat auch viel Wert. Ich komme gerade wieder, okay. So, Varela macht nichts, aber der Ding steigt fast auf 60, hey. Geil. Wirklich geil. So. So, Brick wieder spielen. Der Frau. Aber irgendwie ein bisschen Fußball gerade ist gestanden, aber ich denke, er will auch spielen. So. Ich muss was trinken. Ich bin halb am Verdursten da. Nachricht. Ja. Mach du nicht, wenn du einmal auf der Satzbank hockst, oder? Auch unentschieden Niederlage und dann Sieg gegen Leyton Orient, okay. Liegt der Tabelle. 4-1 gewonnen. Okay, Jungs, bitte macht etwas. Briggs verliert sich. Er hätte doch spielen heute. Ah, da bring jetzt aber den Doyle ein, bitte. Ja, danke. Loft macht das 1-0. Also Loft ist auch recht gut, aber wir verlieren 1-1. Also verlieren, wir machen 1-1. Das ist recht gefährlich, genau so verlieren wir mit der Gruppe, oder? Aber wir sind immer noch 5, okay. Gut, das muss aber noch nicht heißen. Spieler verletzt, bitte nicht streng. 2 Tage, gut. Danke. Danke, dass du dich verletzt hast, Briggs. Double. So. Ah, Briggs kann einfach schon wieder spielen, okay. Ah, kommen Jungs, kommen Jungs, kommen Jungs. 2 Minuten, 11 Minuten Goal. Das letzte 1-1, nice. Kommen Jungs, jetzt aber gerade zurück. Dembele. Verteidige Dembele, okay, wie viel Dembele geht's? Smart Sheet spielt einfach noch dort drin, ja. Leipzig geholt. Loft. Geholt. Briggs mit 2-1. Nice! Und Orsolini verletzt sich super. Verdammte Scheißdreck, Mann. Bitte nichts Schlimmes. Bitte, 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 bitte. 6 Wochen. Gebrochene Rippen. Ah. Arela und Aguero steigen super. Also Richardson bringt. Und einer ist wieder auskuriert, okay. Wird wahrscheinlich der Dune sein. Ja. Oh, es geht ja ab, das ist vorher so gut gebracht. 300.000, nice. 80.000, der ist 6.000 und das 300.000 ist eigentlich. Was macht der Spanier, ey, mit der... Benitez. Ist der 5? Warte mal, wieso ist er so teuer, wenn er nur 59 hat? Irgendetwas stimmt mit dem Spieler nicht. Fällt Wright halt wieder auf das Seite. Sieg, Niederlage, okay. 2 Siege hintereinander, Carlisle United. Ah, Gott im Himmel. Ah, ja, 1-1, geil. Geil. Wir machen die ganze Zeit Unschuld, wir haben uns so aber immer noch oben. Das ist unglaublich. Jetzt nicht mehr, oder? Jetzt FA Cup. Das spielen wir, das spielen wir. Ich sage, wenn beide aufsteigen, nehmen wir sie mit. Aguado könnte ich theoretisch mitnehmen. Okay, es geht unbedingt. 5 Wochen fällt er aus. Der Jahre. Meine Fresse. Die zwei haben akzeptiert, nice. Jetzt haben wir noch, bitte bringen wir. Oh, nein. Nein. Nein und. Ah, fuck. Ja, verpiss dich halt. Der will nicht spielen. So. Die sind verletzt. Aguedo wird spielen. Und Varela mal auf der Satzbank. Warte, weil ich kann ja von Anfang an spielen. Spielen wir gegen Newport County. Mal schauen, ob das was bringt mit Aye vorne rein. Slater. Okay, habe ich mal einfach schon mal verpasst. Das ist gewollt gewesen, Jungs. Das ist genau so gewollt. Bin wieder da. Nice. Hat wieder schlecht ist. Gut, egal. So, Newport County gegen Colchester Colchester FC. United war leicht frustriert, nachdem es im letzten Heimspiel nur zu einem Unentschieden gereicht hat. Streng dich an den Patron-Kur. Okay, ich streng mich voll an. Colchester United gegen Newport City. Wenn es so sollte heißen. Aye, Vincent Young. Zurück aufgelegt zu Aye. Dann wieder nach oben. Dickinson. Sie gehen es offensiv an. Uiuiui. 4-5-1 heute. Denkt man ja erstmal gar nicht, wenn man da nur eine Spitze sieht. Aber aus dem Fehler. Mittelfeld kommt da geballte. Und jetzt ist Schuss. Ui, erster Schuss. Ist gut, das streng mich sehr gut an. Newport County FA Cup Modus da eingestellt. Live. Im Runde von letzten 32 müssen wir, glaub, das da müssen wir, glaub, noch überleben. Oxford. So, Varela. Ich kann mir vorstellen, dass der 5 Killer ist, aber ich weiß es nicht. Sie müssen schneller spielen, dann könnten sie die Defensive Ah, schade, das wäre geil gewesen. Zum Jetzt Durchgehen. gibt's Einwurf. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Dickinson. Ah. Durchgespielt! Ui, ah je, mit der ersten Chance. Muss nachher wahrscheinlich das Ding noch wechseln, kurz. Ui. Ja, ich muss schon durchwechseln. Und zwar, der Lepsli spielt ja eigentlich ZDM. Das Slater kann ZDM spielen. Das geht gerade führen. Und Loft ist doch der, der immer so viel Goal schießt. Wenn nicht mal. Okay. Hätte Varela. Nein, nur 3 Chancen gegeben, okay. Red und ZM, okay. Shoutout von alles Pet. Dankeschön. Geil. Ja, die Schweizer YouTuber müssen ein bisschen zusammenhalten. Das ist doch immer so. Nice, guys. So. Gehen wir wieder hier, hä? Also dann einfach der Loft führt da, weil er einfach so viel Goal schießt und Daily, wo eher ZM ist, wieder zurück da. Also komme ich kurz aber zu, das ist schon unglaublich. Ich habe schon riesige gestellt, aber trotzdem. Da haben wir alles. So. So. Nein, ganz abstellen, komm. So. Gut. Gehen wir mal auf die andere Seite, weil dort jetzt weniger Leute. Oh, perfekter Pass auf der Varela. Der trickst da mal, schickt den Young, muss ich ein bisschen warten, bis der wieder nachzieht, aber der ist besetzt und der Pass ist einfach ein Schisser gewesen. Man merkt halt schon, dass man ein Team spielt, wo vierte Liga spielt gegen das Team, wo dritte Liga spielt. Das merkt man halt schon. Schön abgeräumt vom Läpsli. Schön gemacht auch vom Varela. Schade, Orsolini hat sich aber wirklich im blödsten Moment verletzt, vor allem vor dem FA Cup. Nochmal zurückziehen da und mal Pass hindern. So, Pass füre. Nochmal Pass. Nochmal. Ah, schade, dass er nochmal nicht quer gelegt hat. Jetzt sag ich bitte nicht kein Konter. Bitte kein Konter, nein. So. Nein. Die Todesgrätsche. Oh Gott. Gut, Abwartung. Ja. Das hab ich rechts gesehen. Okay, das ist scheiße. What the fuck? Aguado spielt ja hinter, voll vergessen. Zwei Derbys heute. Gut, schön Läpsli. Viel gespielt. Okay, oi, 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 oi. Also, nein, noch nicht. Noch nicht. Es ist so keine Transferphase, aber ich tue nachher schon auf die Wunschliste. Dass der wirklich nachher nicht zu vergessen, der Wintertransferphase. Oi, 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 Varela. Stark gemacht von unserem Nachwuchstalent Dickinson. Und quer ab auf der Varela wieder. Schön durchgesteckt. Oi! 30 Minuten noch nichts von Newport, aber auch noch nicht von uns. Schön, vielleicht jetzt Varela. Varela! Ui! Scheiße knapp, 90% Pass. Genauigkeit von uns. Richtig stark. Okay, jetzt Ecke. Wir haben grosse Spieler. Lately. Okay, das geht in Eimer. Ah, oh, Mann! Vor allem, ich finde das sowieso, das ist voll overpowered, wenn du NPCs, wenn die mal wirklich den Körper drin. Ah je, kommt unser französisches Talent. Nochmal quergelegt. Nein! Dick gesagt. Wie heisst das so? Dickinson. Oder? Machen wir schon? Nochmal übergelegt. Läuft über auf Dickinson. Ja, nein, ist wirklich so. Nein! Wieder so ein scheiß Pass. Ah. Ich mache schon gute Pass, aber teilweise wirklich schießt. Oh Gott. Genau so Zeug meine ich. Den Ball falsch annimmt. Vorher aber zumachen. Jetzt gehen wir da ab. Ja, der Pass geht so ab. Ist nicht klar gewesen. So, komm, komm. Zumachen. Ah, schade. Schade. Slater macht zu. Ach Gott. Jungs! Wo Druck kommen jetzt? Druckphase, los! Okay, das wird nicht. Nochmal Varela schicken. Flanke vielleicht jetzt. Ja, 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 jawohl! Was für eine Flanke! Was für eine Flanke von Varela! Hammerflanke, Hammer! Perfekt auf den Fuß vom Loft. Jetzt schaut bei mir Firefreds easy, Firefreds Nachricht zurückgezogen. Gott im Himmel. Gott. Richtig schön gemacht von Varela. Also Flanke, anscheinend ein Flanke geht, hä? Wo nochmals die Flankenwerte anschauen. Nicht, dass der plötzlich 90 Flanken hat. Das wäre ja noch. Oder 80, 70 wäre schon gut. Jetzt könnte Newport halt voll auf Offensive natürlich. Müssen wir einfach gut dagegen haben. Gerade zu machen. Ah. Wer kann das nicht? Einfach Kreis spammen. Gut, jetzt haben wir einen zu viel. Oh gut, nein, nicht einen zu viel. Einfach einer von da muss. Okay, nein, nein, ich mache die Kurzvariante, oder? Hau mal ab, hau mal ab. Alter! Wie ich den abgeräumt habe. Gut. Oxford zu machen. Gut. Zu machen. Schön, Briggs. Und konnte natürlich vermeiden. Puh, 1-0. Nice. Wir führen 1-0 gegen Newport County. Richtig nice. Jetzt geht es weiter. So, jetzt einfach kein Goal bitte bekommen. Oje, oje. Nein, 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 nein. Oh. Aguado macht bis jetzt gut. Gut, dann nicht viel zu tun. Gut, ich bin ruhig. Gut. Jetzt hat Young zurück. Oxford, gehen wir Hinten durch auf Briggs. Ein bisschen jonglieren können wir auch. Eins und weiter auf Briggs. Dickinson. Aufs Leder. Der schickt Aye, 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 Aye. 2-0 Aye. Florian Aye, der Franzos. Colt aus Frankreich und er markiert da seinen ersten Treffer im FA Cup. Nice, einfach nur nice. Das Talent geht ja erst für das ist er gekommen zum Goal machen und das macht er da auch gut. Aber es ist das dritte Goal insgesamt für uns mittlerweile. Ui, der Pass ist jetzt ein bisschen zu weit gewesen, ja. Gerade zu viel. Aber schaut euch das mal da, wir sind schön das fünfte auf einer Linie. Das darf eigentlich auch nicht sein. Da schön aber auf der. Okay, das habe ich jetzt wollen, eigentlich aber auf der anderen. Sag ich, welcher er heißt auf der Briggs. Briggs, oh, macht das schön zu. Oh. Oh oh. Oh oh. Hoi, andere Zuschauer. Er hat nur einen, hallo? Wo ist schon noch andere Zuschauer gesehen? Gut, noch ein Pass raus. Dann hat sich jetzt mal rein nochmal. Ui, der Pass ist schon ein bisschen zu weit. Ja. Ganz knapp. Varela ist noch nicht so schnell, leider. Jetzt werden wir noch trainieren, dass der vielleicht ein bisschen schneller wird. Da ist eigentlich so die Trainings kannst du selber machen, du willst überall alles anholen. So, jetzt aber Varela. Varela, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Nice. Setz dich durch. Setz dich durch. Was für ein Pass auf Lepsi, wenn der Lepsi will machen. Nein. Ah je. Nein, jetzt hast du wieder einen jemand drin. Jetzt sind wieder zwei drin. Boah, stark gemacht wieder von Varela. So, Achter ist frei, kommt aber nicht an. Pass schon zurück. Auf den Aye. Aye. Ui, Penalty. Penalty, nice. Doch, Schnelligkeit kannst du trainieren. Es gibt so ein Silberding und beim Dribbeln kannst du es dazu, dass du ein bisschen schneller wirst. Das kannst du trainieren. So, Elfmeter läuft. Ja. Nice! Einfach mal gelaufen und geschossen. 3-0. Nice, Jungs. Richtig am Abgas sind wir jetzt, hä? Wenn ihr das Spiel so wenig simulieren würdet. Ich spiele auf Profi, gell? Einfach wenn ihr das wisst. Also ich spiele nicht auf Halbprofi oder Amateur. Das würde zu mir stehen. Bitte, bitte. My friends. So, jetzt Butler dazu machen. Gut, Oxford, der hast du. Super. Und weiter geht's Dickinson. Ich gehe auf Varela. Und weiter. Okay, der Pass ist jetzt mal scheiße gewesen, er wäre eigentlich auf Lauf gewesen. So 60 Pace, ja gut, das geht noch. Ich spiele halt echt mit gern, ich spiele gerne mit schnellen und physisch starken Leuten, vor allem Verteidiger, wie du es vorher hast gesagt. Jetzt, oh, Dickinson, lauf, lauf. Zu machen und ihn schicken. Nochmal zurück. Oh. Ah, komm. Schade. Wir haben weniger Ballbesitz, okay, obwohl wir 3-0 führen. Aber ich habe das Gefühl, dass 4-2-3-1 wirkt langsam. Es hat seine Früchte geerntet. Varela. Oh, komm. Jetzt musst du halt dribbeln ein bisschen. Schickst du. Oh, Mann. Wieder eine Sekunde später kommt, wäre durch gewesen, wahrscheinlich mit dem Pass. Zu machen. Zu machen. Ja, die versuchen jetzt mit vier Flanken und mehr wieder ein bisschen gut kontern. Dickinson. Aye. Wieder Aye. Wieder Aye. Oh Gott, das ist scheiße. Ich kann der Süle auf 88 gebrochen. Ja gut, Süle ist auch brutal. Ich hoffe natürlich, dass der Oxford das seine volle Potenzial kann schöpfen kann. Oft. Ah je, locker 4-0. 95 gegen 95 Zweikampf, ja krass. Da kann ich echt gerade den Sturm packen, wenn der noch gut Schuss hat. Ah, schau mal, wie einfach das ist. Schön, und er spielt auf Profi, wie gesagt. Hä? Ah. Gewechselt haben wir auch noch nicht. Das sollten wir jetzt machen. Also Varela kommt raus, ein gutes Spiel gemacht. Dafür kommt Wright. Zambi Feri könnte man einbringen und dafür der Eastman wieder, weil der ist ja ein bisschen hässlich auf uns. So 4-0 AJ Doppelpack. Richtig nice. Richtig zufrieden. Guido hinten einen guten Job gemacht, hat nicht zu viel zu tun gehabt, aber trotzdem super Null behalten. Keine Nervosität gezeigt. So. Eastman weiterführen, Sammy Ferry. Flach über. Ui, das wäre noch lustig gewesen. Oh, jetzt rastet es auch noch mal raus. He? So. Okay, jetzt ist fertig. Wir können das Spiel 4-0. Ich denke nicht, dass wir das gewonnen hätten, wenn wir gespielt hätten. Das muss jetzt ehrlich sein. 10 Schüsse, 7 Goal, 7 sind aufs Goal, also richtig cool. Und wir gewinnen mit Abstand 4-0. Playoff Arctic, Carly ist schon klar gewesen, die restlichen sind noch gut gewesen. Hartlepool und Accrington wird nochmal gespielt, das ist bei FA Cup so, es gibt keine Unentschieden. Es kann Unentschieden geben, aber das wird dann sofort wieder umgesetzt, dass es nochmal ein Spiel gibt. So. D, C, C, D, C, okay. Wir haben schon wieder November, also das ist wieder klasse, wir haben eine halbe Saison durchgespielt. So, und wir spielen gerade nochmal, ich habe nicht gewusst, dass Newport bei uns in der Liga ist. Okay, jetzt mal schauen, ob wir jetzt auch wieder gewinnen. Was kann man jetzt wechseln? Okay, die sind... So, da hat er schon setzen. Dune spielt und der Wright spielt, also perfekt. Dune kommt wieder zur Arbeitszeit, das ist super. Wir haben 4-0 gegen sie gewonnen. Spielen gönnen wir jetzt wieder auswärts. Wieder auswärts bei ihnen. Sonst, ich tue einfach mal skippen. 1-0 können wir auch gewinnen, 1-0. Hauptsache, dass wir nochmal gewinnen, das wäre jetzt peinlich, also einfach wieder unlogisch, sie hätten wir jetzt wieder verloren. So, Varela soll wieder spielen. Und Barcelona gegen Bilbao hat angefangen. So, ich mache noch so einen Livestream über Fußballspiele. Nein. 62er Aguado, stark. Wir müssen einfach treten. So. Gut, der Odanko will spielen. Jetzt schauen wir schon wegen dem Ziel. Wie sieht es aus wegen dem Ziel? Jetzt sind wir dort auf einem guten Weg. So. Wir haben... Da haben wir keinen, der berechtigt wäre, okay. 4 Teilnehmer berechtigt, dort 4. Da haben wir noch 0%, okay. Chaos-System sind wir drin. Finanz haben wir auch keine, also gut Weg im Moment. So. Jetzt muss er nur der Wright ersetzt werden, ja gut. Gut, schauen wir mal weiter. Sieg gegen Alexander, Cambridge und Morecambe verloren, Exeter City. Ah je, macht das erst. Hull. Wir gehen 3:2, weil Aye 2 Goal schießt. Nice. Wirklich nice. Cool. So. Varela stickt also nochmal auf 59. 58. Ich schau jetzt mal, ich zeig das jetzt nochmal bei 5 Reds, was ich mit Tür meine. Ich weiß, wir sind jetzt da auf. Oh, Spieler ist wieder gesund in dem Sinn. So. Ah, ich bin aber es ist so ausgeglichen, dass wir da so noch warten. Gut, jetzt kann ich schon schauen. Orsolini kann wieder spielen, nice. Dann auch verdient sich für die Situation da. So, jetzt können wir schon schauen, kurz. Uiuiuiui. Janko Dingsle, Chabaloa, nein. Ich gehe schon durch. Grey wäre interessant. Da ist noch nicht gekommen. Weil es zu teuer ist. Lina auch nicht. Grealish wäre interessant, wäre wahrscheinlich auch zu teuer. Martial sowieso zu teuer. Okay, wäre interessant. Armstrong und den Rest haben wir ja auch. Dann haben wir Franzosen. Falls ihr denkt, wieso ich das so schnell, ich kann mir gerne anmerken, die gut sind und die Rest ist nicht so. Sind wahrscheinlich auch gut, aber nicht so, wo ich sage, die würde ich kaufen. Da Danane wäre der letzte. Wegen der Geschwindigkeit, also ist gar nicht in Deutschland. Ja, durch. Ja, der wäre interessant, aber der ist auch noch verliehen. Kann man sich so nicht leisten. Heinz wäre interessant, kann man sich nicht leisten. Benzes wäre so eine Frage. Jatta auch, aber Jatta kann man. Scheiße. Der auch. Saar spielt seit irgendeiner, keine Ahnung lang, wie Wolfsburg. Bittencourt auch. So. So ein Juve Future 2-0, okay. So, und Italien einfach mal 49 Spieler. Ivanov. Gut. Mal und da, mein Namensvetter. Boateng. Scheint natürlich auch geil. Billig. So, den Rest lassen wir auch mal. So. Ich will eigentlich auch vor der Transferphase noch fertig werden, aber es sieht so aus, dass wir auch den könnten schaffen. Ich spiele gegen Luden. So, eben, der ist im Moment nicht erreichbar. Das heisst, ich kann morgen wieder früh Schule, ich kann morgen auch früh Schicht und bin da am Streamen. Ich komm noch 8 Minuten, sind wir durch, komm. Nein. So. Ist Stunde und 18 Minuten, das kann fast gar nicht sein. So. Nein, ich will nicht spielen, Bruders. Sag ich aber Town. Eieiei. Ok. Einfach alles ok. 1-0, nice. Weiter. Scouting Update haben wir auch noch. Weiter geht's. Wir gewinnen, wir gewinnen, wir gewinnen, wir gewinnen. Das ist super. Ich finde es richtig geil. Niederlage, Niederlage. Gegen Leyton Orient, die sind doch Erste gewesen. Ey, die gewinnen wir einfach 1-0. Lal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 a. So, die zwei Jugendspieler mal richtig trainieren. Ich brauche noch 50 Gramm, es sind nur noch zwei. So, Varela fast 60, super. Wäre dann besser als Wright. Jetzt gehen wir schon das Garten Update anschauen, weil das sind eigentlich immer gut gewesen von ihm. 94er! 180.000 verpflichtet. Das, der nicht verpflichtet. Der wird auch nicht verpflichtet. Auch nicht. Und der? Verpflichtet und wie? Alter, was? Spanien ist noch eskalieren, leck mir am Arsch. Ei, ei, ei. Hashtag Gesundheit. Ah, Krampf. Wow, 60er schon. Miranda 55er. Und Benitez 59er. Ah, das hat Krampf gegeben. Boah, kann ich das Gefühl, wenn ihr am Nüssen sind und ihr auch so einen Krampf im Halsbereich bekommt. Alter. So. Nicht ganz auf den Damm, okay. Das mag nicht. Jetzt soll halt der Ding spielen, wo ist er? Varela. Jarla soll auch spielen. Und Briggs soll wieder spielen. Ach, die Mannschaft. Wenn jetzt viel weiter raucht, ja genau, als ob ich weiter rauche. So, in der Top 11 eigentlich fast am Start zu Orsolini. Und wir sind einfach Dritte. Mit 5 Punkten. Auf Portsmouth, glaube ich, Plymouth, Argyll. Und mal schauen, wir sind gegen Leiden 2 Punkte in der Reihe. Ah je. Ui, Dickinson und Varela macht sein erstes Goal, Varela! Varela macht sein erstes Goal für uns als Team. Richtig nice. Richtig nice. Haben kein Geld. Gut, das schauen wir alles nachher an. Wir haben einfach eine Auszeichnung bekommen. Gut, wir sind richtig gut gewesen. 60, 60, 60, richtig geil. Wieder Benitez kann man wieder freigeben. Da kommt jetzt aber noch. Springst mal etwas Gutes. Jetzt bleiben wir noch drin, mal schauen, ob das was bringt dann. Ich bin wieder weg, egal ob der heute sicher, dass er nicht gespielt hat. Gut. So. Ich bleibe gerade so. Obwohl, wir können das eigentlich schon spielen lassen. So, jetzt haben wir es bald. Am Freitag jetzt eventuell ein Stream und dafür den Samstag eventuell auch den ganzen Tag. Nein, Scherz. Samstag eventuell am Morgen im Verlauf von über den Mittag wird es einen Stream geben, denke ich mal, oder irgendwie später am Nachmittag, je nachdem, wenn wir, ich und Melli ins Fitness gehen. Und eventuell am Sonntag auch, denke ich jetzt mal. Am Montag kann ich frei, dann wird definitiv ein Stream kommen, was genau was dann kommt, weiß ich nicht. Granison macht das 1-0 und wir sind einfach weiter im FA Cup. Wir sind noch weiter im FA Cup, das ist unglaublich. Richtig nice. Warte ich bis zum ersten Transfertag. Wo nicht, anscheinend nicht im Dezember anfängt. Wir haben noch 2 Minuten. So, jetzt wird einfach der Aye nochmal geübt. Dann Miguel. Miranda. Varela. Da durchsetzen. Gut, morgen weiß ich nicht, bis morgen wahrscheinlich weniger. Wenn ich über dann immer Montag, Mittwoch, Freitag und eventuell Wochenende immer. Wegen den Videos bin ich jetzt am Schauen, ob es eventuell wieder Videos gibt. Vielleicht von dem Karrieremodus weiß ich im Moment noch nicht. Ich habe auch Zeit, um zu schneiden und so weiter. So. Aguado plus 7. So. Die haben unentschieden gegen Oldham und Sieg-Sieg gespielt. Arsenal 1-0. 2-2, was? Okay, Oxford macht das Goal. Ah, nice. So. Ich will euch auch auf dem Laufenden halten. Ich will natürlich auch gamen. Hallo. Problem ist, im Moment game ich genau dann, wenn ich live streame. So. Es wird sowieso noch weniger werden. Vor allem jetzt im Februar, weil ich eine Woche in die Ferien bin ich weg. Ich gehe schlitteln und Wellnessen. Und dann mal schauen, ich gehe Richtung Abschlussprüfungen. Da bin ich auch noch gespannt, wie das wird. Nächste Woche habe ich Probe-IP, das wird auch noch lustig. So, Grimsby. Ach, das sind die ganzen Dinge. Jetzt würde ich sagen, wir beenden dann nachher gerade das Stream, nach das Spiel noch. Dann zeige ich euch, was nächste Woche auf euch wartet. Und einfach mal schon das Team schon fertig zu zeigen. Und Kalender und Tabelle. 3-1 Grimsby, nice. Nice, wirklich. Langsam läuft. Am Anfang gar nicht und jetzt sind wir plötzlich richtig gut dran. Vor allem unsere vier Jungs noch von der. Gut, alle D geholt. So. Jetzt gehen wir mal schauen. Wir sind in der Tabelle einfach Dritte. 43 Punkte, haben 10 Punkte Vorsprung auf den 7. 8. Platz und vorne haben wir 4 Platz hinter Leyton und 2 hinter Plymouth Argyle. Den Emirates FA Cup sind wir leider noch nicht, Achtelfinale sind wir aber langsam dran. EFL Cup sind wir schon draussen, also in der ersten Runde. Checkatrade Cup auch, aber Liga 2 weiß ich gar nicht, und da haben wir ja gar nicht geschafft. Dann gehen wir schon schauen, die Liga-Statistiken und noch schon das Kader und dann sind wir fertig für heute. So, Spielstatistik. So, Torjäger haben wir. Loft mit 8 Goal, 4 Punkte hinter da. Aye mit 7. Vorlage haben Orsolini und Stelter 7 und 5. Ohne Gegengol haben wir Walker mit 9. Gelbe Karte. Slater mit 4. Rote Karte. Bryantly eine. Und dann in Liga 2. Emirates FA Cup Roberts 29 Loft mit 2 Goal. Aye mit 2. Dann Torvorlage haben wir. Läuft mit einer. Und gegen Kyle Walker einmal. Gelbe Karte. Keine. Und rote Karte auch nicht. EFL Cup sind wir durch und Check Rate Cup auch. So, jetzt gehen wir noch schnell unsere Leute anschauen, schnell, was wir bis jetzt erreicht haben. Also unsere Goalies sind drei insgesamt. Walker plus 3, Aguardo plus 4, Barnes plus 7. Dann haben wir Elfer Young plus 3, Brintley plus 1, beide mit 15, 12 Einsatz. Brintley sogar mit einem Goal. Oxford plus 4 an 70, 27 Einsatz, 1 Goal. Grandison plus 1, 28 Einsatz. Dudley 12 Einsatz. Ist unglücklich, weil schwaches Management, okay. Dann Kent plus 1 hat ein Spiel gespielt. Estman hat auch drei Spiele gespielt. Winter hat gar kein Spiel gespielt. Will mal spielen. Zu Recht. Prosser hat 12 gespielt. Briggs hat 19 gespielt, 3 Goal, 1 Vorlage. Plus 1. Kinsella hat kein Spiel gespielt, das sind plus 1. Donok plus 10. Lepsley 17 Spiel, 1 Vorlage plus 1. Varela plus 4, 2 Spiel, 1 Goal, 1 Vorlage. Wright hat 15 Spiele gespielt, 9 erreicht, kein Plus. 4 ist 3 Spiele, 1 Punkt für Slater 29 gespielt, 2 Goal, 9 Vorlagen. Floft 29 Spiele, 12 Goal, 4 Vorlagen und der hat nichts. Nichts verbessert, nichts. Dickinson 29 Spiele, 5 Goal, 2 Vorlagen. Ayala plus 2, 15 Spiele, 2 Goal, 3 Vorlagen. Thun 8 Spiele, nichts, plus 1 aber. Orsolini 68 plus 3, 22 Spiele, 3 Goal, 2 Vorlagen. Aje. Plus 3, 22 Spiele, 9 Goal, 3 Vorlagen. Johnstone 10 Spiele, 1 Vorlage. Kutri 4 Einsatz, 1 Spiel. Genau, und das ist es. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Für Transfervorschlag einfach in den Chat hier. Bis dann und ciao zusammen.